Sali zusammen. Metal Cervelat ist ausser Reporting heute. Wir haben unser Handheld-Gerät dabei. Der Gerät arbeitet auch schweißfrei. Wir sind auf dem Weg im Bandraum von Sonor. Weil ich die Band nicht korrekt kann aussprechen. Ich sage noch immer Honor. Honor, yes. Aber ich bin ja kein Japaner, darum werde ich irgendwann drunter kommen wegen Cultural Appropriation. Cheerio, wir sehen uns bald. Play Paper X-Rays on Spotify. X-Rays. Paper I looked for X-Rays. Rays on Spotify. So if you are like me and you miss top 10 breakdown videos, In 3 Kannst du ein bisschen von draussen filmen, kannst auch uns beide filmen nachher, weißt du, vielleicht kann ich es zusammenschneiden und so. Easy. Kannst dich selber schneiden, Nein, das sind keine Emo-Boys. Kannst du Das ist ein Pump-Track! Brudi, hättet ihr mir das gesagt? Nein, wir sind sicher nicht richtig, oder? Das ist ein Pump-Track, hättet ihr das gesagt? Nein, wir Oh. sind falsch, Alter. Sind wir falsch? Wir sind doch falsch. Ja, nicht mal eins weiter hinten. Was? Ey, da hat's einen Pump-Track, ich will Pump-Track fahren. Ja, cool. Ja, Hure geil, Alter. Da hat's einen neuen Pump-Track, da hat's einen alten Pump-Track, da hat's einen Pump-Track. Das sind diese zwei Boys, oder? Ja, die. We come in good faith. Now you can leave. You can leave. Goodbye. Ciao, ich komme Not heim. accept me here. Ich kenne es dann einfach. Ja. Donna, Luca. Genau. Alright. And Ricky Hengler. Oh shit, das ist so merkwürdig, so merkwürdig. Sag mal, nachher weißt du, Special Hand. Wie geht der besser? Also eigentlich machen wir Food Shakes bei uns. Also. Das kommt dabei raus, wenn knapp 30-jährige Leute probieren, im Internet Fame zu fassen. Sie hängen jetzt mit Leuten, die offensichtlich wissen, wie das Internet funktioniert, und probieren, sie zu imitieren. Es kommt nicht gut. Was ist mit dieser Maske passiert, Alter? Du musst sie umkehren. Ah, okay. Alright. Ich bin der Donna von Son? Honor. Honor. Für ja, genau. Honor, genau. Oder? Xonor. Honor, genau, ja. Genau, Xonor. Ja. Also. Wo? Oh. Da ist aber etwas anderes drin, wie nur der Auto. Also ich, Ui, alles gut, da ist noch Apfel drin. Geil. Das sieht das noch ein anständiger Bandraum aus. Das ist ein anständiger Bandraum. Einer. Ja, das ist unser. Das ist ein Büro, Alter! Das ist ein gottverdammtes Headquarter! Ja, unbedingt, Mann. What the fuck, Alter? Es ist das Büro. Also, ich wollte jetzt was ist das? Was ist das? Also, das ist unser typisches Büro. Da drinnen schmieden wir unsere Pläne für die Weltherrschaft. Darum habe ich da auch so einen super Drehstuhl. Mir fehlt einfach Zigarren und Katze auf dem Schoß, aber das ist alles noch in Arbeit. Technik. Aber holy shit, Alter. Nein, das Future noch. Old Man. Wir haben WLAN unten, ja. Da ist fucking Sehr wichtig. 1A, Mann. Wir müssen mal einen Livestream Sehr so wichtig. machen oder so. Und tu Nico filmen mit der Greenscreen. Ah, mit der, ja. Tu smilen. Aber damit ich da gerade Hintergrund, gell? Ja, du musst vor. Ich tue extra noch Greenscreen aktivieren und einfach irgendetwas da hinten tun. Mach schnell eine Wettermoderation. Die Prognose vom Wetter heute ist ganz viel nasse Bitches, Alter. Für dich, mich und deinen Nachbar. Bitte sendet Füßbilder an @xonorband und es ist für die Leute, nicht für mich. Und ich weiß auch nicht, ja. Ich würde sagen, im Thurgau regnet es. Regnet Bitches. Ja, ey. Nehmen wir das mal, ich weiß nicht mehr, was sagen. Ich weiß nicht mehr, was sagen! Ich bin vom Ricky beauftragt worden, mich zu benehmen wie ein Hurensohn, dann mache ich das jetzt auch einfach. Wir können nachher reden wie normale Menschen. Gut, also, sieht super aus. Ui, Alter, das ist ein hure teures Equipment da unten. Hey Brudi, da hinten ist Ding, schau. Da hinten ist, wie heisst es schon wieder, die Russen? Slaughter to Prevail. Genau, das ist Slaughter to Prevail beerdigt worden. Ich wollte jetzt nicht sagen. Mit dem haben wir nichts zu tun. Ja, ist ja auch nicht euer Proberaum da hinten. Sie haben alles, einfach keine Ordnung. E-Drum, mit dem haben wir mit dem recorded da? Ja, mit dem spielen wir in der Regel auch live. Nur wir haben einmal recht viele Diskussionen deswegen. Den Kühlschrank müssen wir immer anschauen. Damn, Alter. Das ist flüssig Heroin. Oh ja, Giragurken sind die schon abgelaufen. Das ist jetzt wichtig. Das ist das, was mich eigentlich am meisten interessiert. Wie viele abgelaufene Lebensmittel hat es da? 4.2.24. Brudi, das hat noch ein Jahr. Ah, da, 19.12.22. Abgelaufen. Würde ich fortrühren, wenn ich euch wäre. Wichtig ist, Giragurke ist immer etwas gesund. Geil. Zum Wohl. Schüga, du Wichser! Ist schon lieb gemeint, aber spar dir dein Gewinsel. Schüga. Schüga, du Pinsel. Scharfe Avjar. Sehr solid. Alter, Ricky, was hast du alles mitgenommen? Alles. Alles? Aber jetzt müssen wir zuerst über Chapman reden da. Ghost Rider. Ghost, ja, aber die erste oder die zweite? Ich glaube, das zweite. Okay, das ist ja sick, Alter. 20, glaube ich. Da innen ist es eigentlich auch noch recht aufgeräumt, muss ich sagen. Ist eben ein neuer Bandraum. Aber ein fancy Stuhl, willst du mir ein bisschen mehr über das hure Stühle da erzählen? Das Sessel erzählen? Es hat Flecken drauf, die man nicht wissen. Ja, es hat Flecken drauf, die für mich nicht so schlimm ist wie für andere. Der sieht richtig stabil aus. Das ist aber lustig, das ist halt, ja, ist recht günstiger Preis. Und weißt du, was lustig ist an dieser Geschichte? Ist eigentlich nicht mal so schlecht. Nein, das ist brutal gut, Alter. Ich habe auch einen Harley Benton Bass gehabt. Das Zeug ist der Shit, Mit das Alter. Ding Ohren unterschätzt. Der ist auf fast allen von unseren bis jetzigen Songs drauf im Fall. Also einfach Honor Songs und Harley Benton Bass drauf, gell? Einfach so. Den Harley Benton lieben wir. Haben wir da alles Comaniac, kennt man, geil. Da unten haben wir noch White Dog Suicide. Janus Christus. Bester Mann. Lotrify. Alles läuft. Janus Christus, Alter. Alter, der ist im Fall mein Oberstift, gell? Oder Ziel, der. Das ist no joke. Wir können Inside-Informationen über Janus Christus holen, das finde Oh, ich weisst gut. du wie, Alter. Da haben wir das Gewehr. Weiss auch, kann man einer erklären, was das ist? Das ist nicht ein P90 oder ein SIG 550. Es ist auch recht, es wirkt auch sehr metallisch. Also das Ding ist, glaube ich. Was du? Ah doch, das ist stabil. Das ist, Was der absolute Goal bei dem ist, du hast da den Hold-Modus, dann hast du den Pain und dann hast du den Helfen, den vollautomatisch. Das ist geil, Alter. Ja, ich hab meinen Bruder mal mit dem ins Bein geschossen, der hat heute noch eine Narbe davon. Okay, ich glaube, ich bin jetzt ganz ehrlich, ich glaube, das ist ein Softgun und nicht eine richtige. Es ist ein Software, ja. Wobei, bei einer richtigen hätte er jetzt ganz sicher auch noch eine Narbe davon. Aber wir haben auch schon. Fachmännisch isoliert. Auch der. Ah, die sind nicht isoliert, die sind zusammengehängt. Das ist eine Schlaufe da. Ja, super. Leute, nur zum Sagen, mein Bruder ist Schreiner und kein Elektriker, der das Zeug zusammenbauen Das hat. ist doch gut. Mein kleiner Bruder ist Elektriker, ist er da reingekauft und er gelaufen und hat gesagt, lange dann nicht an. Nein, das kannst du anlangen, das ist kein Problem. Ich lang's nicht an, keine Angst. Ich will nur schnell festhalten, dass man es kann anlangen, weil es ist isoliert. Das darfst du, ich würde es nicht Jetzt kannst machen. du anlangen, Aber jetzt haften wir nicht mehr, ich hab's gesagt. ich würde es machen. aufgenommen. Ich würde es nicht machen, aber man kann es anlangen. Can cancel me, Zum bitch. Vers Oh, doch, ich habe endlich Abfall gefunden. Ha! Da, Jungs, was haben wir da? Weißt du, wir denken, Gabeln. Wir haben Gabeln. Sonst, ich habe noch nicht viel Abfall gefunden. Das ist wirklich solid. Sehr super. Ich kenne meinen eigenen Bandraum, da hat's. Da hinten hat's noch alle PET-Flaschen. Aber das ist Da ist Blut, gell? PET-Flaschen Mein Bruder hat sich beim fokussiert. Schlagzeugspielen mal irgendwie die Hände aufgeschürft, und hat er mit seinem Blut irgendeine Botschaft da draufgeschrieben und die hat er dann mit der Zeit dann auch wieder weggespielt. Genau, in dem Fall. Ich würde sagen, meine Herren und meine Damen. Ah ja, vielleicht hast du auch noch. Was, sind wir ehrlich, es ist ein Metal-Podcast, hören keine Frauen zu. Ja, was hast du noch? God, Guns and Bacon. 15% sind Frauen. Wir haben natürlich das Wichtigste vergessen, das WC. Der Ort, wo die Bandraum wirklich, wirklich, wirklich zeigen, wer sie sind. Ich nenne den Gang des Schicksals, weil ich bin auf dem Weg zum WC früher noch, wenn wir einmal da schon an irgendwelchen Partys waren, sind schon etwa die auf dem Weg zum WC da vorne zusammengebrochen. Ein genderneutrales WC für unsere politische Korrektness. Es ist vor allem auch. Das ist geil, aber das ist hure super für einen Bandraum. Aber was ich sehr wichtig finde, da. Objekt ist wieder überwacht. Auch drinnen oder nur draußen? Ich glaube, entweder dort innen ist die Kamera oder im WC. Was glaubst du, warum haben wir so viele PCs bei uns eingerichtet? Ah, da. Normalerweise sehen Bandraum WCs wesentlich schlimmer aus, das kann ich aus eigener Erfahrung sagen. Oder da hat sie einfach auch noch Sofas und alles. Also da hat vor allem fancy Sofas, leck Bobby. The Queen of England would have resided here if she wasn't dead. Es ist mega mühsam, wenn du irgendwie willst, als Freundin hier ankommen, dann musst du irgendwie über die verdammten Sofas rüberkommen. Ich sehe langsam, wieso die Boys von Sonor so beliebt sind. Sie sind fucking funny. Wichtig ist noch Masturbieren mit Händewaschen. Da ist eine Metalband drin. Schau mal da. Schau mal da. Guckt dort, Alter. Oh, dort hat es Brüste. Warte schnell, ich muss die Bubis anlangen. Boobslam. Alter, ist das eine leuchtende Gans? Ist einfach Goose Lamp. Da hat es Paprika, wenn ich der abgelaufen. 5.21, Jungs. SWAT Also, also, Girl. ein paar schade, das ist Swiss Action Stunts. Ui. Es sind ein paar drin, die sind echt nice und ein paar sind wirklich mit, Alter. Aber ich tue jetzt nicht sagen, welche. Ja. Hey, die kenne ich doch. Nein. Mann! Mann! Hey, das ist meine Schwester! Ich weiss jetzt nicht, was ich geiler finde, das Gewehr oder der Hund, Alter. Es ist eine perfekte Kombination, sagen wir es mal so. Es ist schon recht hässig, hey.